Hallo liebe Sex and Nitrous Fans, hier ist Sebastian Soto. Ich liebe Musik und ein bisschen chill, kein Stress. Ich mache einen Anrufen bei meiner Frau auf den USA und meine Familie und ein bisschen chill, Fortnite, Netflix. Ja, USA, San Diego, natürlich. Cola und Schnitzel. Ich habe Spaß und ich bin familiär und ja.